Der Martin losst sich von Hubert brotschlagen, dass weiter ener Kundschaft bscheißen. Die zwo Hochzeiter ziehen sich gegenseitig auf, mit em siechen Pfarrer und mit einem depperten Dreispruch, so dass er jetzt für einen Moment meint, dass die Hochzeit ausfällt. Kathi sollt mit em Chris als Kranzlpaar spielen. Und zuerscht sagt's der Annalena zu, aber danach kriegt's kalte Füß wegen Johannes und steht deswegen wieder zurück davon. Statt ihrer macht's nachher der Hochzeiterin sei preißische Tochter. Die versteckt dann mit em Flori das Zeig für die Schnitzeljagd, die wo die Annalena vor der Hochzeit machen muss. Und wo se auf d'letzt schließlich sei Hochzeitgewand kriegt. Josie sieht die zwo und eifert recht, aber der Flori sagt ihrer, dass Geschwisterkinder hant. Zara steckt sich der Hochzeiterin sein Ring an und bringt ihn erscht wieder runter, wie's samt ihren Katarrh die Händ ins Eiswasser reinhebt. Der Bragada führt nachher die Annalena mit em Sascha seiner Rikscha an Weiher außi, wo der Oberpfarrer und alle Gäst schon warten und schließlich die große Hochzeit gefeiert wird. Die Uschi hat ein Wimmel mitten in der Fratzen und muss es während der Hochzeit dauernd andecken. Bei der Nacht wird nachher ein groß Herz aus Stroh angehängt. Das Hummerl und sei Alter schenken ihr eine strohene Bettstatt und auf derer schlafen se dann miteinander ein. Am anderen Tag möchten se nachher stopfen, aber da geht nix, weil alle Dame lang irgendwelche Leut daherkommen. Der Josef fliegt wieder zurück und sei Mutter lässt sich ewig lang betteln, bis endlich zusagt, dass er in Teneriffa besuchen wird. Gabi setzt der Rosi hübsch zu, wegen em Lansinger Schulbus, weil die gegen den Bürgermeister von Markelskirchen net an kann.